Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Heute möchten wir aus einem Lone Star Block und aus vielen kleinen Sternblöcken einen kompletten Quilt als Decke gestalten. Ich habe das Ganze schon mal an eine Wand gehängt, unseren Lone Star als präsentes Motiv, und das Ganze soll wirken wie ein Komet, unser Lone Star, und die kleinen Sterne, die so ein bisschen wüst zur anderen Seite laufen. Wie wir das Ganze zusammensetzen, das erarbeiten wir jetzt gemeinsam. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke und wir legen los. Das erste, was wir machen, ist, wir nehmen unseren Lone Star und den möchten wir ja im Quilt nicht ganz oben in die Ecke schieben. Das heißt, dazu setzen wir nun erst einmal einen Streifen Stoff auf diese und auf die zweite Seite. Ganz genau von diesem Ende bis zu dem Ende. Dazu nehmen wir ihn einmal ab und wir nehmen unseren Lone Star Block mit zur Arbeitsfläche. Die Kamera, die ihr hier mit dem Bild seht, die nimmt den Arbeitsplatz auf, sodass ihr den Arbeitsplatz aus der Nähe zwischendurch immer betrachten könnt. Mein Lone Star hat einen Fehler. Er hat, Moment, ich nehme mal das Zentrum hier ins Bild. An dieser Seite habe ich vergessen, eine Zacke umzudrehen. Diese Zacke hätte ich andersrum einsetzen müssen, damit sich das Motiv richtig fortführt. Das habe ich hier nicht gemacht. Mein Lone Star hat also eine etwas dunklere Seite und über diese dunkle Seite sollen später meine anderen Sterne als Schweif abgehen. Das heißt, wir müssen das Ganze einmal drehen. Die beiden Seiten, die dann eingefasst werden sollen mit einem neutralen Stoff, das wäre einmal die und einmal diese Seite. Und ich habe hier einen Streifen von 7,5 cm. Ich lege meinen Streifen rechts auf rechts an den Rändern lasse ich meinen Streifen überhängen und lege das Ganze einfach recht gerade hin. Ich brauche da noch gar nicht zuschneiden oder anpassen. Das wird später alle ganz automatisch passieren. Das ist die erste Seite und die nähe ich einmal ab. Ich nähe hier mit einem 1/4 Inch Nahtzugabe, obwohl ich in Zentimetern messe. Hauptsache, ich nehme immer das gleiche Maß. Ich schiebe das Ganze einmal unter. So. Und wir nähen den ganzen Streifen einmal ab. Ich mag ein 1/4 Inch als Nahtzugabe beim Patchwork sehr. Wenn ich große Stücke zueinander nähe, wäre mir 0,5 mm zu wenig. 0,7 mm wäre mir dann beim Quilten später wieder zu viel. Das wäre mir zu viel Stoff in den einzelnen Lagen. Das ist der Grund, warum ich hier immer eine Inch-Angabe als Nahtzugabe bei den großen einzelnen Stücken wähle. Bei den langlaufenden Nähten wähle, das trifft das besser. Unsere erste Naht haben wir eingenäht und diese Naht schneiden wir nun einmal zu. Das heißt, wir falten das Ganze einmal auseinander. Ich presse das nur mit den Fingern ein, das reicht mir völlig. Das Einzige, das ich nun schneide, ist, ich schneide diese Ecke einmal ab. Für die zweite Seite schneide ich ebenfalls einen 3 Inch breiten Streifen zu. Diesen zweiten Streifen legen wir ebenfalls an. Von der oberen Kante lassen wieder ein Ende überstehen, über die gesamte Länge. Und wir nähen unsere zweite Seite an. Und wir schneiden unsere Stoffkante wieder zurück. Unseren Stern hängen wir nun wieder an unsere Wand. An unseren übrigen Seiten möchten wir nun einzelne Streifen setzen,
in die wir unsere, da haben wir einen, in die wir unsere Sterne integrieren. Die Sterne sollen grob dieser Richtung folgen und unsere Sterne sollen jetzt nicht, sie sind als Quadrat gearbeitet. Sie sollen jetzt nicht als Quadrat alle in gleiche Richtung aufgereiht liegen, sondern sie sollen schon schräg und verdreht stattfinden. Sie sollen schon schräg und verdreht eingearbeitet werden, damit das Ganze lebendig wird. Das heißt, einige unserer Sterne nehmen wir nun und da ändern wir ganz willkürlich die Position im Quadrat. Dass unser Stern nicht immer gerade steht, sondern vielleicht 45 Grad, vielleicht nur 30 Grad gedreht ist. Das möchten wir ganz unbestimmt regeln. Das machen wir als nächstes. Einige unserer Sterne möchten wir nun mit einem Rand versehen. Dazu nehmen wir 2,5 Inch breite Streifen und nähen diese Streifen einmal rund um unsere Sterne herum. Wir legen unsere Sterne auf unseren Stoff und wandern einmal zur Nähmaschine. Ich hoffe sehr, dass es eine Position ist, aus der ihr gut zuschauen könnt. Das ist immer etwas schwierig hier zu sehen. Und wir legen unseren ersten Stern parallel zur äußeren Streifenkante an und nähen das Ganze mit einem 1/4 Inch Nahtzugabe ab. Unseren zweiten Stern legen wir ganz genau an den ersten Stern an. Und wir schneiden einmal unsere Sterne auseinander. Genau dazwischen, das ist hier. Einmal. Wir legen unseren Stern mit der nächsten Seite wieder an. Nähen die ganze Seite ab. Und wir nähen einmal rund um unseren Stern herum ein zusätzliches Stoffstück. Wir möchten hier gar nicht so super gerade werden. Das Ganze soll lebendig werden. Nachher möchten wir kein Kastenformat erzielen und das geht sehr schnell, weil wir immer mit Quadraten arbeiten. Wenn wir aber so einen dynamischen Effekt wünschen und das Ganze in Kästchen setzen, dann sieht es nachher aus wie Pixel und wir haben nicht den Effekt, den wir da mögen. Also befreit euch so ein bisschen von diesem konsequent gleichen Maß. Das möchten wir hier gar nicht haben. Wir können eigentlich so frei drauf losnähen. Das Ganze machen wir bei einer unbestimmten Anzahl von Sternen, frei nach Lust und Laune. Und mit unseren einmal umnähten Sternen treffen wir uns am Arbeitsplatz wieder. Unsere vorbereiteten Sterne möchten wir nun innerhalb dieses Quadratmaßes ein bisschen anders ausrichten. Dazu nehmen wir ein Quadratlineal und legen das einmal an. Wir drehen unser Quadrat um ein gefühltes Maß. Ein Hey, ja, so sieht es gut aus. Jetzt habe ich mein Quadrat gedreht auf ein Maß von 9,5 Inch. Das passt ganz wunderbar. Und wir schneiden unser 9,5 Inch Maß erneut zu. Das machen wir mit allen vorbereiteten Sternen. Wenn euch das Video gefällt, wäre das wunderbar, wenn ihr mir einen Daumen nach oben da lasst. Da würde ich mich riesig drüber freuen. Und wenn euch die Inhalte von diesem Kanal gefallen, würde ich mich sehr freuen, wenn ihr den Kanal abonniert und wir uns hier bei Needle Engine öfter sehen. Unsere Sterne haben wir vorbereitet. Nun möchten wir allmählich unseren Quilt zusammensetzen. Hey, dazu schauen wir uns unser Ergebnis noch einmal an. Ihr könnt das Ganze nach einem festen Prinzip arrangieren. Ihr könnt das aber auch zufällig und wild entstehen lassen. Ich glaube, den setze ich auslaufend. Der liegt jetzt da unten in der Ecke, der gehört dazu. Was wir nun machen ist, wir teilen das Ganze in Reihen ein. Unser Mittelstück, unsere erste Reihe und unsere zweite Reihe. Und so arbeiten wir uns nach und nach vor. In unserer ersten Reihe habe ich jetzt 2 Sterne untergebracht. Zweimal.
In der zweiten Reihe haben wir ebenfalls 2 Sterne untergebracht. Die eine Seite, die zweite Reihe. Hier haben wir ein Loch, da gehört gar kein Loch hin. Wir schauen, was wir hier einsetzen möchten. So gefällt mir das besser. In unsere erste Reihe nähen wir nun 3 Sterne ein. Wir messen einmal, wie breit ist unsere Reihe. Wir schneiden uns einen 15 cm breiten Streifen zu. In genau der Breite, die zu unseren Sternen passt. Und wir nähen unsere Sterne in diesen Streifen ein. Dabei achten wir darauf, dass unser oberster Stern, der hier, nicht so weit oben sitzt wie hier jetzt. Er soll zur Seite weggehen. Er wird also etwa auf dieser Höhe anfangen. Wir setzen unseren ersten Stern nach ungefähr 40 cm ein. Wir haben unseren Streifen. Das erste Stück von unserem Streifen schneiden wir einmal ab. Ungefähr 40 cm hatten wir gesagt. 40 cm ungefähr. Wir richten unser Lineal aus. Ups. Schneiden 40 cm zu. Das ist unser erster Stern, den nähen wir einmal an unseren Streifen. So schaut das aus. Und wir schlagen die Nahtzugabe in den Streifen hinein. An unseren Stern nähen wir erneut einen Streifen. Auch hier schlagen wir die Nahtzugabe in den Streifen. Und so schaut das nun aus. Das schauen wir uns jetzt an unserem Quilt an. Wir legen unseren Streifen einmal an. Und entscheiden uns nun für die Position unseres nächsten Sterns. Das wird meine Position. Ich stecke mir das einmal fest, nehme das Ganze ab und nähe den Stern mit an. Das ist die Position, auf die unser Stern angenäht werden soll. Das heißt, wir entfernen einmal die Nadel, schlagen das Ganze einmal um, stecken den Stern erneut fest. So schaut das aus und wir nähen hier einmal mit einer Nahtzugabe, bei mir von einem Viertel-Inch. Ihr nehmt die Nahtzugabe, für die ihr euch entschieden habt. So schaut das aus. Und wir schlagen unseren Stern zurück. Unseren zweiten Stern haben wir komplett mit eingebunden. Die Position vom dritten Stern, die bestimmen wir nun. Wir legen den dritten Stern wieder an. Und wenn wir eine Höhe haben, die uns gefällt, stecken wir ihn einmal fest. Unseren dritten Stern nähen wir genauso an, wie wir das gerade mit dem zweiten Stern gemacht haben. Wenn wir von unserem ersten Streifen alle gewünschten Sterne angenäht haben, lassen wir unseren Streifen noch lang hängen. Wir schneiden ihn noch nicht ab. Wir möchten erst den zweiten Streifen dazu nehmen. Wenn wir beide Streifen vorbereitet haben, nähen wir zunächst einmal den unteren Streifen an unseren Lone Star, denn der untere Streifen, der schließt gerade mit dem Lone Star ab. Wenn wir das haben, nähen wir den Seitenstreifen an den Lone Star, denn den Seitenstreifen können wir dann mit dem unteren Streifen wieder abschließen lassen. Das heißt, wir schlagen die rechte Seite von unserem Seitenstreifen gegen unseren Lone Star Quilt.
So schaut das Ganze nun aus und das nehmen wir mit zur Nähmaschine. Achtet darauf, dass ihr den Stoff gerade ausrichtet und dass ihr ihn unter der Maschine nicht verknubbelt, damit ihr nicht mehrere Stofflagen übereinander näht. Fühlt immer noch mal nach. Und näht. So schaut das bis jetzt aus. Wir nehmen unseren Seitenstreifen und schlagen ihn rechts auf rechts über unseren Stern. Ich möchte, dass mein Quilt später 64 x 88 Inch groß wird, ungefähr. Das heißt, ich möchte einmal ungefähr die Länge meines Vorhangs haben und möchte das Ganze noch 20 cm tiefer haben. Das heißt, wenn ich jetzt meine Reihen aufbaue, achte ich darauf, dass ich das unverhältnismäßig mache. Ich setze eine Reihe an die Längsseite und ich setze 2 Reihen an die nach unten laufende Seite, weil die länger werden soll. Und so arbeiten wir uns immer weiter voran. Yay! Puh! Alle Sterne sind mit eingebaut, genau nach diesem Reihenschema, wie wir gemeinsam angefangen haben. Wir sehen noch ganz große Lücken zwischen unseren einzelnen Sternen. In diese Lücken quilten wir farbig nochmal die gleichen Sterne hinein. Einfach nur als Umriss. Das machen wir, wenn wir unser Top zusammengesetzt haben. Ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Bleibt gesund und glücklich. Vielen Dank fürs Zuschauen und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiter quilten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!